Kiwi Sour, Freunde, der hier ist echt nice. Wir fangen an, damit eine Kiwi mit 2cl Zuckersirup im Shaker zu zerstoßen. Jawohl, so dann geben wir 6cl Cacassa dazu, 3cl frisch gepressten Limettensaft, Eiswürfel und shaken alles einmal gut durch. Den Drink seien wir dann in ein mit Eiswürfeln gefülltes Glas ab, machen den Rest mit Ginger Ale voll, schmücken das Ganze noch und Cheers!